Ja, moin, ihr Lieben. Heute Abend gibt es einen Livestream, ausgehend von Zausels Kräuter allerlei. Ihr kennt ganz bestimmt den Telegram-Kanal von Corrys Weg und von Zausels Kräuter allerlei. Ja, und wir fangen jetzt einfach mal an. Und ich hoffe, ihr habt viel Spaß dabei. Halt mal kurz. Ich halte mal kurz. Ich sehe zwar nichts, aber dass es aufnimmt. Ich habe keinen blassen Dunst. Soll ich jetzt irgendwas sagen? Ja? Du das? Ich sage auch gern was, ja. Ja. Wir können es ja im Nachhinein noch ein bisschen schneiden. Nee. Also die Kamera läuft. Bei einem Livestream kannst du nichts schneiden. Also das Mikrofonsymbol ist mal noch da, man hört uns hoffentlich. Ich gehöre zu den Normalgerückten, oder was sagt man da jetzt eigentlich überhaupt? Normal Ich finde oder den so? Begriff des Aufgewachten irgendwie ganz treffend. So wenn man an dem Matrix-Konzept, sage ich mal, sich ein bisschen orientiert. Das hast du sehr schön formuliert. Ja, das finde ich aber auch. Das war übrigens Corrys Sohn, ja, ein ganz spezieller Gast mit seiner wunderschönen Freundin hier. Und Corry und Zausel sind seit kurzem auch ein Pärchen. Ja, ich freue mich tierisch darüber. Und ich hoffe mal, ihr seht jetzt das Ganze mit Bild und Ton, weil ich die Kamera jetzt versuche, da drauf zu halten. Hi! Soll ich jetzt wirklich anfangen, ja? Du bist dran. Also ihr Lieben, dein herzlich Ding. willkommen beim Kräuterzausel in Lenkries in den Bergen. Jetzt tun wir erstmal kurz reinigen hier. Ja, das ist mein Spezial-Kräuterkram. So, seid alle beschützt, ihr Leute. Ja, ihr Lieben. Ist da weiße Salbei mit drinnen? Da ist Salbei mit drin, da ist noch ein bisschen mehr drin. Kein Marihuana, alles legal. So, seid beschützt. Ja. Also, ich mache seit Jahren mein Kräuter allerlei und mittlerweile ist mein Weg seit 2 Tagen anders. Anni, die das Handy da hält, ist mit dran schuld. Die Frau hier nebendran, die ist mit dran schuld. Das sind immer die anderen schuld. Natürlich. Ja, natürlich. Ja, ich bin absolut unschuldig. Ich bin die reinste Seele. Ja, ja. Und wir gehen jetzt einen Weg zusammen. Ja? Vielleicht auch mit Anni. Keine Ahnung. Ja? Mal Wo der schauen, Weg ob ich uns mit euch komme. hinführt. Wir werden irgendwo in die Richtung Thüringen gehen und da unser Ding machen. Indianisch, kräuterisch, zauselig. Zusammen mit Corry. Corry guckt ganz... Corrie. Ja, du auch. Ja. Und Corrys Weg ist halt nicht mehr Corrys Weg. Das ist ein zauseliger Corrie-Weg. Morgen kommt noch ein neuer Hund zu uns. Wird auch spannend. denke Stimmt, ich. Balu habe ich jetzt momentan gar nicht, der schläft schon. Balu. Ja, Balu fehlt. Du müsstest eigentlich auch noch mit das Video machen wir morgen nachträglich. Kommen die Hunde mit drauf. Aber Wenn du sicher. noch da bist, Anni, weiß ich nicht, wie lange du da bleibst. Ich bin schon froh, hier zu sein und das Ja. nehme ich noch mit, ganz bestimmt. Ja, und um was geht mir es heute eigentlich? Es ging erstmal das Thema, da haben wir uns schon die Jahre bekommen, machen wir hier eine Party. Machen wir so und so. Jägermeister! Ja, und, Nee, wir sind hier ganz Ja. solide. oder versuchen wir mal ein Thema anzusprechen, das mich so sehr bewegt. Er hat es ja schon angesprochen, der Erik, aufgeweckt sein. Mir geht es darum, dass alle Menschen, die ein bisschen was verstehen mittlerweile, was da falsch läuft, an einem Strang ziehen, an einem und nicht gegeneinander arbeiten. Es sind so viele Menschen, die arbeiten einfach gegeneinander. Das ist falsch. Das führt wieder dahin zurück, wo wir jetzt stehen, im System, systemisch. Dem sollten wir nicht, sollten wir entgegenwirken und was tun. Uns endlich zusammenfinden, eine Stimme haben. Und das ist die Stimme des Lichts und der Liebe. Ja, und wer noch was zu sagen hat, darf das hier gern sagen. Hier ist ein offener Feuerkreis, mein heiliges Feuer an meinem heiligen Platz. Hier zählt jede Stimme. Redet. Erstmal danke, dass du uns vor den negativen Energien befreit hast, lieber Zausel. Danke für deinen weiteren Weg, den du geschildert hast mit Corry. Corry, komm her, erzähl du, wie du das empfindest.
Ich meine, ich kann jetzt halt erzählen, wie ich überhaupt so weit gekommen bin, weil bei ganz vielen, weil wir gesagt haben, wir haben das Thema eben, wollen wir ein wenig ansprechen, dass viele eben meinen, sie sind aufgewacht und aber an sich nicht ins Handeln kommen. Also sie sitzen halt zu Hause auf ihrer Couch und genau wie es ich auch gemacht habe. Und ja, habe ich informiert und ja, bloß irgendwann ist mir zumindest, es ist klar geworden, dass ich zu Hause würde ich nicht weiterkommen. Und deswegen habe ich ja auch und deswegen kam dann ja auch die Idee mit dem Coris Weg. Einige jetzt, die das sehen, die kennen das ja schon. Wir haben zusammen sowieso schon mal ein Video gemacht und ich könnte mir auch vorstellen, dass viele Abonnenten, weil das sind wirklich jetzt, ich habe jetzt keinen riesen Kanal, ich habe ein Kanälchen, aber trotzdem, wenn das viele sehen, die wissen es schon, aber ich hoffe mal auch, dass es viele andere sehen, weil ich sehe eigentlich auch ein wenig da drin, dass ich andere ein bisschen, was heißt animieren möchte, halt vielleicht auf Ideen bringen könnte. Weil ganz viele denken, ja, ich kann das ja eh nicht oder bei mir läuft das ja eh nicht. Und, Ja, das hast du so schön vorgemacht, dass es anders geht. ja, es geht anders. Und nein, ich bin nicht reich. Also ich habe jetzt, ich muss ehrlich gesagt sagen, durch Meditation wirklich Geld manifestiert, weil klar braucht man ein bisschen was, aber mit Glauben kriegt man so viel, du kriegst alles, wenn du wirklich dein Glauben und dieses Vertrauen hast. Es funktioniert, ich kann es wirklich nur so sagen, es funktioniert und es kam auch das nötige Geld. Ich habe jetzt nicht irgendwie keine Millionen gekriegt, oder genau so viel, wie ich brauche, dass ich meinen Weg eben da gehen kann. Ich bin eben dann losgezogen mit meinem, ich habe mal halt einen kleinen Van gekauft, habe dann ausgebaut und bin halt losgezogen und ohne drüber nachzudenken, wo fahre ich jetzt hin. Also ich habe natürlich diesen Kanal erstellt, weil ich eben mal so allgemein, nachdem ich unter anderem über Annis Kanal ein bisschen bekannt gemacht worden bin, auch über Das sind wir und eben verschiedene Gruppen und damit natürlich irgendjemand von mir erfährt. Und ganz schnell ging das, dass einige Leute den Kanal abonniert haben. Ich habe eben da auch gefragt, wenn jemand da ist, der mich vielleicht ein wenig unterstützen könnte, dass ich mal irgendwo duschen kann, vielleicht auch mal irgendwo übernachten kann, mal Wäsche waschen kann. Und da haben sich so viele wahnsinnig tolle Menschen gemeldet. Und man konnte sich austauschen, es ging um den Austausch und es ist der Wahnsinn, was ich erlebt habe und jetzt allmählich fühlt sich so viel, weil meine allererste Station, wo ich war, in Thüringen, das ist eben auch eine ganz, ganz tolle, liebe Frau, die eben jemanden sucht, die hat einfach den Platz und ein Haus und ist da ganz alleine und braucht eigentlich Unterstützung. Und es ist ein Paradies dort. Und ja, das war die erste, wo ich kennengelernt habe. Und ja gut, ich habe zwar ihr Reich bewundert, aber da war das auf jeden Fall nicht mein Ziel. Und jetzt, ja, und über viele Umwege bin ich jetzt dann halt bis hierher gekommen. Und ja, und jetzt gehen wir dann wieder nach Thüringen. Aber nicht alleine. Nicht alleine, genau. Also es funktioniert ganz einfach, wenn man einfach den Glauben hat und das Vertrauen hat. Also Glaube und Vertrauen ist für mich das A und O. Das G und V. Ja, wir werden deinen Weg auf jeden Fall weiter verfolgen, ganz bestimmt, in der Landsitzliebe. Und jetzt nimmst du Zausel auch noch mit Zausels Kräuter allerlei. Wie klasse ist das denn? Ja, es gibt eine Menge Erfahrungen, die wir teilen können mit den anderen. Darüber freue ich mich. Ja, so, dann. Darf ich noch einen Satz dazu sagen, ja? Ein Jahr. Nee, Einen zwei Satz, vielleicht auch. gut, ich versuche ihn so kurz wie möglich zu formulieren. Ich wünsche mir von Herzen, dass ganz, ganz viele Menschen bereit sind, diesen ersten kleinen Schritt zu gehen, den Mut zu haben, rauszugehen, den Mut zu haben, zu sagen, so, ich
gehe jetzt einfach diesen Schritt. Ich weiß nicht, wo er hingeht, was da rauskommt. Was da rauskommt, sieht man jetzt. Ja? Ohne Ani, ohne vielleicht sogar das Internet, obwohl ich ja nicht dieser Internet-Freak bin, zwar meine Seiten da führe, aber zu sagen, ich bin bereit, in meinem Leben was zu verändern, das ist so ein geiler, mutiger Schritt, den wünsche ich mir von ganz, ganz vielen Menschen. Weil mit jedem Schritt, den du gehst, in eine ungewisse Zukunft, kriegst du so viele Antworten. Du lernst so viele geile Menschen kennen. Moment. Mir ist vor ein paar Wochen mein Seelengefährte gestorben. 14 Jahre war die Hündin an meiner Seite. Morgen kommt noch so eine alte Hündin zu mir, eine 11-jährige Husky-Hündin. Ich freue mich so total, obwohl ich so durcheinander bin. Du hast mich schon allein so durcheinander gemacht und jetzt kommt da noch ein Hund daher. Das ist aber so geil, das ist diese Konsequenz, aus diesem ersten Schritt zu gehen. Ja? Und das wünsche ich mir von den Menschen. Und den Zusammenhalt wieder zusammenzuhalten. Nicht gegeneinander zu arbeiten, sondern miteinander. Ja? Nach Lösungen suchen, den anderen auch mal zuhören. Ja? Auch die Alten, den Jungen zuhören, weil die Jungen sind unsere Zukunft. Ja? Das ist die Hoffnung. Ja? Weil wir alle haben Enkelkinder. Ich habe 2 Kinder. Du hast einen Sohn neben dir sitzen. Ihr habt vielleicht auch irgendwann Kinder. Ja? Und da muss doch irgendwo. Nein, muss, schon wieder das Scheiß muss. Ich sage immer wieder muss. Könnte. Nein, es darf, nee, es sollte. Da. Oh nein, ganz Umdenken. grauenhaftes Wort. Grauenhaftes Wort sollte. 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 Streich dieses Wort aus deinem Darf. Wortschatz. Nee. Sollte, keine Ahnung, ich zitiere an der Stelle einfach mal Yoda. Tu's oder tu's nicht, versuchen gibt's nicht. Yoda, das ist der da vom Krieg der Sterne oder was? Genau so ist es. Genau. Hat er gelebt? Es steckt eine Menge Wahrheit in dem, was er So. sagt. Gut, okay. Alles gut. Ja, damit. Ja, das Feuer hat gemeint, ich soll Ja, aufhören. das lebt. Das war Feuer mein Letz- lebt. Ja, Feuer lebt. Sollte heißen, lassen wir einfach so stehen. Ja, gut. Ja, ich freue mich auch, dass ich hier sein darf. Ich habe, glaube ich, 655 Kilometer hinter mir, um hier heute Abend bei euch zu sein. Ja, Hast du zu der Kamera mal umgedreht? oh, oh. Sag immer, da darf man So, sich ich ruhig kann mal da selber auf die irgendwie Schulter halten. klopfen. Machen wir nachher. Aber das war für mich ein richtiges Abenteuer. Also da war alles dabei. Dieser ganze Sturm und der Regen, der da war. Und ja, ein 16 Kilometer langer Stau. Also es war unheimlich, hierher zu kommen. Zum Schluss hat mich noch eine Panikattacke ereilt. Ja, also so ganz menschlich und hilflos. Durfte ich dann um Hilfe bitten und habe sie auch bekommen. Von ganz, ganz vielen verschiedenen Menschen, die einfach hier über die Landsitzliebe, über die Ankerpunkte und über die Bauernkarte verbunden waren. Und ich freue mich sehr, heute Abend hier zu sein, hier beim alten Zause. Nein, wie nennst du dich noch? Olden. Oida. Ich krieg Oida. hin. Olda. Olda. Nein, nicht Olda. Wie denn dann? Euda Zausel. Oida. Oida. Euda Zausel. Visco Oida, aber anders. Also eher so fränkisch mit die. Ja, schwierig für sowas Norddeutsches. Ja. Bist du fertig mit? Ich bin fertig. Aber total Ich möchte mich nicht noch mehr ausholen. Ich bin Sag froh, mal, heute Abend hier zu lass sein. uns doch jetzt einfach Cory ihren Wunsch noch umsetzen. Das Lied singen. Ja, das Ach so, ist ja das klasse. ist Du hast ein Lied was. vorbereitet, nicht wahr? Genau, wir haben was vorbereitet. Wir haben immer was kurz. vorbereitet. Und will noch Oi. ganz kurz jemand irgendwas sagen, weil wir müssen erstmal so einen Bluetooth-Lautsprecher Der Bluetooth. anmachen. Wir haben da nicht mal irgendeine Lautstärke momentan mal geprüft, ob wie laut das ist. Ob's Also wir haben heute Abend auch Techniker Also hier. das ist wirklich ganz spontan. Ich habe da nicht geübt oder sonst irgendwas. Das wird auch nicht gesponsert Es von geht irgendjemandem. auch es ist einfach so ein Herzenslied von Sponsert mir. von Music Und was ich mir my gedacht first habe, love. ich möchte es wirklich für euch singen. Und und für euch, da meine ich natürlich nicht nur hier die Runde, sondern ich meine wirklich, es soll für alle sein, weil das wirklich. Ich wäre dann bereit für einen Soundcheck.
Soundcheck. Cystic, 1, 2, Cystic, 1, 2. Lass mal es gleich laufen. Some say love, it is a river that drowns the tender reed. Some say love, it is a razor that leaves your soul to bleed. Some say love, it is a hunger, an endless aching need. I say love, it is a flower, and you, it's only seed. It's the heart afraid of breaking that never learns to dance. It's the dream afraid of waking that never takes the chance. It's the one who won't be taken, who cannot seem to breathe. The soul afraid of dying that never learns to live when the night has been too lonely and the road has been too long, and you think that love is only for the lucky and the strong. Just remember, in the winter, Father needs the winter snow. Buys the seed that with the sun's love in the spring becomes the Boah, klasse, Mann. Wahnsinn. Hoffe, ich konnte euch was geben. Aber sowas von. Ich war ganz woanders, Cory, aber sowas von. Herrlich. Ich denke mal, mit diesem wunderschönen Lied verabschiede ich mich hier vom Livestream und danke dir und Zausel von ganzem Herzen. Und danke für dieses wunderschöne Lagerfeuer. Ich habe zu danken. Danke, ihr Lieben. Fertig? Jetzt klopft mir mein Herz ganz Toll. Das war wundervoll. Ich hoffe jetzt Ey, wie gleich- geil hast du dann gesungen, Mensch, du Nase.